Wusstest du, dass die Stoa, eine der einflussreichsten Philosophien der Geschichte, aus einem Schiffbruch entstanden ist? Zeno von Kition war ein wohlhabender Händler, bis ein verheerender Sturm sein Schiff und sein gesamtes Vermögen vernichtete. Völlig mittellos strandete er in Athen und wanderte ziellos durch die Straßen. In einer kleinen Buchhandlung entdeckte er die Lehren des Sokrates. In diesem Moment erkannte er eine schockierende Wahrheit. Sein materieller Verlust war eigentlich spirituelle Befreiung. Äußere Umstände haben keine Macht über den inneren Frieden, wenn man sie richtig versteht. Aus seinem schlimmsten Tag wurde eine Philosophie geboren, die Millionen Menschen Kraft gegeben hat. Manchmal entsteht Weisheit aus unserem tiefsten Leiden, wenn wir die richtige Perspektive wählen.